Hey, guten Morgen, smarte Bankkunden. Heute geht es ums Comdirect Depot. 9 Gründe, die dafür sprechen. Diese schauen wir uns im Detail an und einer dagegen. Für die, die mich noch nicht kennen, mein Name ist Gregor Janicke. Insgesamt habe ich Zugriff auf 7 Comdirect Depots und das ist hier unser Webportal, unser Spezialportal für smarte Bankkunden. Eingeblendet der Begleitartikel, wo ich mit Ihnen diese 9 Punkte und diesen einen zum Schluss durchgehen werde. Also erstens kostenlos. Das erwartet man natürlich von einer Direktbank. Das ist kein Alleinstellungsmerkmal. Das haben viele gute Banken, aber es haben die nicht alle. Ne? Ich kenne selbst einige Banken, die eine Jahresgebühr für ein Depot halt erheben. Das haben wir natürlich bei der Comdirect nicht. Gehen wir gleich weiter. Zweiter Punkt, ein tolles Online-Banking. Ich habe hier einfach mal auch ein Foto eingeblendet. Ich scroll gleich runter, aber was ich Ihnen auch hingeschrieben, alternativ Telefon und Post. Das ist für einige Leute ganz wichtig, übrigens auch für mich, weil wenn Sie keinen Zugriff auf Online-Banking haben, aus welchen Gründen auch immer, Sie können anrufen, die kommen direkt und Aufträge erteilen. Das kann in verschiedenen Lagen, also ich brauche es selten, aber wenn man es braucht, ist man natürlich super dankbar und es gibt einige auch sehr günstige Anbieter, also die hier im Online-Bereich, die haben das nicht, da muss man alles online machen und wenn man es nicht online machen kann, dann ist man ein bisschen, da ist man einfach gekniffen, sagen wir so, wie es ist. Also das funktioniert mit dieser Bank, finde ich richtig klasse. Was ich auch im Online-Banking richtig klasse finde, habe ich Ihnen hier einen Bildschirmdruck gemacht, Sie können sich Notizen machen. Spannend, arbeiten mit Limits, das gibt es natürlich nicht nur bei der Comdirect, aber ich habe Ihnen auch so ein bisschen immer was mit reingebracht jetzt in den Artikel, in das Video, wie ich selber agiere. Vielleicht ist das für Sie interessant, Sie können gerne Ihre Strategien über die Kommentarfunktion ergänzen. Vierter Punkt, Banking-App. Ich habe Ihnen ein Foto jetzt hier von meinem Smartphone mal reingemacht. Banking-App, da sind Sie mobil handlungsfähig. Ich hab da schon gehandelt mit, ja, aber das ist nicht so mein Standardding. Das ist vielleicht auch für Leute, die vielleicht öfter mal mit öffentlichen Verkehrsmitteln fahren. Im Auto ist das halt anders, da gehören die Hände ans Lenkrad. Oder die bei ihrem Arbeitgeber zwischendurch Pausen haben, die dann irgendwie gucken wollen, ja, oder Dings, die können wunderbar mit der Comdirect auch mobil im Depot arbeiten. Punkt 5, 100% Rabatt auf Ausgabeaufschläge. Das ist jetzt für Sie möglicherweise interessant, wenn Sie halt in Fonds und ETFs sparen wollen, den Wertpapierkredit. Ganz kurz zu den Eckdaten. Für das Längere können Sie sich das andere Video anschauen, was ich Ihnen hier oben gleich mal reinlinke. Um damit zu starten, brauchen Sie ein Depotvolumen von mindestens 3.000, also von 3.000 Euro oder mehr. Können Sie ansparen oder können Sie auch von einem anderen Depot rüberziehen. Sie erweitern sich einfach Ihren finanziellen Handlungsspielraum und das schufafrei, weil Ihre Bonität, Ihre Wertpapiere sprechen für Sie. Wertpapiersparpläne ab 25 Euro im Monat. Also Sie können den Betrag frei wählen, aber 25 Euro müssen sein, gar nicht im Monat, sondern pro Ausführung. Sie können die Ausführung von einem Sparplan monatlich machen, das machen die meisten, das ist klassisch. Sie können auch sagen, alle 2 Monate oder es soll quartalsweise nur ausgeführt werden. Punkt 8. Telefonsupport und Optionen auf Comdirect First. Also seit 13 Jahren bin ich aktiv mit solchen Webseiten, wo ich über Banken berichte. Das heißt, Sie können sich vorstellen, dass ich in diesen Jahren mehrere tausend Anrufe, haben das Telefon eben gehört, bei Banken gemacht habe, mit ganz vielen Kundenservice Kontakt hatte. Und ich kann sagen, die Comdirect gehört vom Kundenservice absolut zu einem meiner Lieblingsbanken. Punkt 9, eine leichte Depoteröffnung. Also das ist auch wunderbar. Ich erinnere mich noch daran, wo ich mal ich habe ja viele Bankbeziehungen in einer Filialbank lange gesessen habe und es mussten unheimlich viele Dokumente unterzeichnet werden und auch abgeheftet. Auch bei der Comdirect sind es ganz schöne Seitenanzahl. Das liegt nicht immer unbedingt an der Bank, sondern es liegt, dass es sehr viele gesetzliche Vorschriften dazu gibt und die müssen alle eingehalten und unterschrieben werden. Man kann es aber auch leicht machen, dem Kunden, also relativ einfach. Die Comdirect hat das ziemlich gut gelöst mit dem Online-Antrag. Sie werden durchgeführt, Sie haben da auch, geben natürlich Ihre persönlichen Daten an, geben Ihre Wertpapiererfahrungen dran an, die Sie schon bereits haben. Und danach haben Sie die Möglichkeit zur Legitimation, das muss auf jeden Fall sein, das ist gesetzlich vorgeschrieben, zwischen Videoident und Postident. Ein Grund dagegen. Es ist kein inhaltlicher Grund.
Also vom Inhalt, ja, was ich Ihnen jetzt vorgestellt habe, merken Sie schon, ich bin super begeistert von Comdirect und möchte Sie in diesem Video insofern empfehlen, dass Sie sich die Bank zumindest mal anschauen. Ja, wenn Sie schon Erfahrung auch mit Depots haben, können Sie sagen, gehen Sie schon mal rein und testen das. Ja. Aber das klappt leider nicht für alle. Und zwar, Sie brauchen einen Wohnsitz. Der Wohnsitz in Deutschland ist gut, ist relativ einfach, weil können Sie mich auch Postident machen. Die Comdirect nimmt aber auch Kunden aus anderen Ländern, Österreich, Schweiz. Und wenn Sie Auslandsdeutscher beispielsweise sind, für eine Zeit ins Ausland gegangen sind zum Arbeiten oder wenn Sie sogar ausgewandert sind, haben Sie die Möglichkeit, bei der Comdirect trotzdem noch ein Depot zu eröffnen. Das kann für viele Sinn machen, dass Sie auch noch einen Teil Ihres, je nachdem, in welches Land Sie gehen, einen Teil Ihres Vermögens auch noch in Deutschland haben. Gerade wenn Sie sich vergleichsweise andere Banken anschauen im Ausland, wo es um Aktien, um Fonds und so geht, da liegen wir von der Abwicklung, von den Konditionen in Deutschland also richtig spitze. Aber die Ausnahme, und jetzt kommen wir mit dem Punkt, USA, Kanada, wenn Sie nach dahin ausgewandert sind oder steuerlich mit den beiden Ländern zu tun haben, dann klappt es nicht mit der Depoteröffnung bei der Comdirect, übrigens auch bei anderen deutschen Banken nicht, aber bei anderen europäischen Banken nicht. Das hat einfach diesen Steuerkonflikt damit zu tun, insofern nicht. Ich wünsche mir, dass Ihnen das ein Stück weit geholfen hat. Wenn Fragen, einfach drunter und Erfahrung gerne. Auch von den Erfahrungen kann ich lernen und in weitere Videos mit reinnehmen. Vielen Dank, dass Sie dieses Video zu Ende gesehen haben.